Der Polo GTI sieht nicht nur gut aus, er fühlt sich auch gut an. Erst recht im Sportmodus. Er lässt den GTI von der Leine, macht ihn bereit für die Rennstrecke. Beim Tritt aufs Gas ist er jetzt noch bissiger. Das optionale DSG-Getriebe schaltet noch spontaner. Nach gerade einmal 6,7 Sekunden knackt er die 100 kmh-Marke. Seine elektromechanische Lenkung direkt und hochpräzise. Der Fahrer kann kurvenförmlich am Lenkrad fühlen. Reichlich Feedback kommt auch vom optionalen Sport-Select-Fahrwerk. Im Sportmodus erhalten seine Dämpfer eine straffe Kennlinie, sie reagieren damit noch feiner auf den Untergrund und sorgen für agiles Handling, etwa bei dynamischer Kurvenfahrt. Der Polo GTI hält souverän die Spur. Die Spur. Die Spur. Die Spur.